Hallo Leute, es ist soweit. Meine PlayStation ist komplett angeschlossen. Alles natürlich nach Anleitung, wie sich's gehört, ist natürlich klar. Also wir haben da PS mit dem Strom verbunden. Da haben wir PS selber mit dem Controller verbunden. Der ist jetzt übrigens mit dem mit dem Micro-USB. Super, kann ich all meine alten Kabel entsorgen. Okay, oh. Strom. Alright. Und jetzt? Wo ist der Knopf? Okay, jetzt muss etwas kommen. So wie ich mich kenne, kommt eh nichts. B. Okay, da blinkt schon mal was. Okay. Schon mal etwas blinkt. Und jetzt? Nochmal. Ja, nein. Vielleicht länger drauf bleiben? Nein. Verdammt. Oh. Hey, jetzt hat etwas getönt. Schaffe ich es echt nochmal? Irgendwo da habe ich angelangt. Ah, da hat es einen Knopf. Oder? Ah, schau mal. Geil. Und jetzt? Oh. Kein Signal. Geil. Okay, was ich jetzt noch gemacht habe, ist so einen HDMI-Splitter installiert. Weil mit der PS3 ist das zum Beispiel nicht gegangen, dass man das Elgato-Büchsli genommen hat und über HDMI gegangen ist ohne den Splitter. Von dem her, jetzt bin ich guten Dinge, dass es funktioniert. Blau und come on. Oh yeah. Oh yeah. That's what I'm talking about. Okay, verbinden, ja, merci. USB, Kablusu, Kulunaskas, DualShock. Ja, genau. Also schließe den DualShock Wireless Controller mit dem USB-AK, drücke die PS-Taste. Ist erledigt, okay. Deutsch. Internetverbindung einrichten. Netzwerkumgebung wird geprüft. Kamera. Nein, ich habe keine. Wo bin ich? Amsterdam. 9.11. Stimmt das? Ja, ja. Medienwiedergabe. I don't care. Stromversorgung über mit dem Internet. Was? Im Bereitschaftsmodus kann sich die PS4 in nächster Verwendung vorbereiten. Wähle die Funktion für den Bereitschaftsmodus, die du verwenden möchtest. Wenn du nichts auswählst, kann die PS4 nicht in den Bereitschaftsmodus wechseln. Don't know, don't care. So, akzeptieren. Ich habe natürlich alles im Vorhinein schon gelesen im Internet. Einrichten ist abgeschlossen. Viel Spaß. Oh. Ja, das wäre jetzt aber hure schnell gewesen. System, Software, Update. Willkommen, Benutzer 1. Könnte aber anders heißen. Okay, Neuigkeiten. The Playroom. Melde dich beim PSN an und zeige die neuesten Informationen für diese Anwendung an. Ja, das ist doch schon mal... Ich glaube, ich muss aktualisieren. Die wollen mich dazu zwingen. Jetzt bei der PS3 ist das immer hure lang gegangen. Da geht es sicher mega schnell. Weiter. Jetzt müssen wir schauen. Hure schnell. PS4 wird neu gestartet. Aktualisieren. Okay, 84 im Puffer, 85. 2, 1. Bitte warten. Ja, und da seht ihr, wie schnell das gegangen ist. Haha. Okay, der Update ist fertig. Ich glaube, man kann mal so viel sagen, dass genau gleich lang gegangen ist wie noch bei der PS3
Was? Update-Datei wird installiert. Das ist doch schon passiert. Schalte die PS4 während der Installation nicht aus. Ah, ohne Scheiß. Aber man kann, glaube ich, sicher schon mal sagen, es sieht alles viel schärfer aus. Dank 1080p, nehme ich mal an. Leck, bin ich froh, habe ich sie schon früher gekauft und nicht erst als GTA 5 Bundle, weil jetzt hätte ich ohne Scheiß keine Nerven, um das alles aufzusetzen. Willkommen zurück. Ja, ich bin auch froh. Drücke die PS-Taste, um den Controller zu verwenden. Benutzer 1 Eingabe. PSN öffnet hier alle Türen. Verknüpfe ein Sony Entertainment Netzwerkkonto. Ja, bitte. Und bitte mein Altes, ich habe keine Lust, ein neues zu eröffnen. Also, ich gebe schnell ein. Sorry, alles zensuriert. Ja, ganz geil. Ich habe sogar das Passwort noch gewusst. Herzlich willkommen, Jaco. Du musst dein Konto mit weiteren Informationen aktualisieren. Na, ja. Ich heiße natürlich anders jetzt, weil ich eine PS4 habe. In den folgenden Filzspermen zeige deine Freundin automatisch, was du gerade machst. Was, wo? Zeige anderen, was du in PSN gerade machst. Darüber hinaus, Videos, die du dir ansiehst. Nein. Interessiert doch niemand. Weiter. Freunde, dein Profil enthält eine Liste von Freunden, mit denen du im PSN eine Verbindung hergestellt hast. Wähle, wer deine Freunde sehen kann. Das ist doch so egal. Ist doch kein fucking Facebook. Freunde von Freunden. Enge Freunde sehen deinen echten Namen und dein Profilbild. Lasse dich so von weiteren Freunden finden. Ja, dann findet mich. Sucht mich ja eh niemand. Suche. Gestatte, dass andere Spieler dich über die Suchfunktion finden. Ja. Lasse zu, dass du anderen Spielern empfohlen wirst. Ja, natürlich. Oh, nein, ich konnte nicht mehr erfahren. Weiter. Spiele. Zeige deinen echten Namen. Spinnst sicher nicht. Und dein Profilbild in Spielen an. Na, für was? Diese Informationen können aufgezeichnet und verfügbar. Ja, genau. Genau, dass ich einen Morgen vor der Tür stehen habe, nur weil ich verschossen habe im GTA. Wähle, wer deinen echten Namen und dein Profilbild auf deinen Spielen sehen. Niemand, du dummer Hund. Bestätige deine E-Mail-Adresse. Deine E-Mail-Adresse ist jetzt bestätigt. Du kannst mit der Einrichtung deines Zen-Kontos fortfahren. Was ist denn ein Zen-Konto? Mit Facebook rein. Was? Mache deine PlayStation-Erlebnisse für deine Freunde auf Facebook verfügbar. Ja, die werden sicher Freude haben. Führe dies später durch. Gar nicht, geht's nicht. Okay. Warte bitte. Warte bitte. Also irgendwie, wenn die ein bisschen zu viel verknüpfen mit Facebook und so. Ich meine, das ist jetzt wirklich vorig. Okay, ich glaube, nach einer Viertelstunde warten breche ich einmal ab. Was soll das überhaupt? Was möchtest du dieses System als deine primäre PS4 registrieren? Wenn du diese PS4 aktiviert hast, erhalten alle ihre Benutzer Zugriff auf die Anwendung sowie... Was? Aha, du kannst nur ein System als primäre PS4 für dein... Wer hat mehrere PS4s? Soll ich jetzt registrieren? Soll ich aktivieren? Das ist sicher die falsche Entscheidung. Super. Okay. Wieso ist mein richtiger Scheissname eingeblendet? Du kannst die PS4 sprachgesteuert bedienen. Das will ich aber eher nicht. Das ist sicher ein Scheiß. Mitteilungen. Es gibt keine Mitteilungen. Freunde. Hey. Hey, ich habe Freunde. Online. 2. Habe ich denn alle? Oh, geil. Ich habe all meine Freunde noch. Das ist ja toll. Sogar der Knot und der Chris Maradona. Der geile Vogel. Das ist ja geil. Ich habe gemeint, da müssen wir alles nochmal neu machen. Okay. In Spielesitzungen. Es gibt keine Spielebegegnungen, Freundesanfrage 1. Ja, das akzeptieren wir doch gerade noch. Okay. Der Lutscher wird immer noch nicht. Echtnamen anfragen, das ist so völlig.
Blockierte Spieler. Mhm. Das finde ich doch gut. Sieht man da auch, wer das PS3 spielt und wer PS4 spielt. Der Sniper Elite 02 zum Beispiel. Der spielt GTA 5 auf PS3. Und er auch. Der Swagger Tiger 187. Okay. Was haben wir noch? Nachrichten? Keine. Zwischen Nachrichten und Mitteilungen der Unterschied. Was steht da? Erstelle eine Text- oder Sprachnachricht. So geil. Ja, und da ist zum Abschalten. Ja, das wäre es mit der Einrichtung von der PlayStation 4. Ja, das ist ja ziemlich geil gewesen, aber auf das warten wir nicht. Wir warten eigentlich aufs GTA und das kommt raus in 9 Tagen. Aber immerhin, PS ist vorbereitet. Von mir aus könnt ihr es bringen. Einen schönen Ciao zusammen.